Soll ich anfangen? Es war einmal ein Zander, der hatte keine Freunde, weil er niemals länger blieb, als die Zeit es erlaubt. Und immer wenn er traurig war, musste er nicht holen mit sich, darum entschied er dieses Mal. Hier muss ich bleiben, aber um zu bleiben, brauchst ein großes Haus und ein fettes Grundstück, ne gut bezahlten Job. Aber um zu bleiben, für was denkst du spät, vermisst er doch die Freiheit, wieder zu gehen. Es gibt einen Zander. Zander, der ist schon alt und grau. Er weiß zu erzielen, Geschichten aus der Welt. Es gibt einen Zander, die Flossen nahm und schwer. Er überlebt immer nur. Soll ich bleiben ohne Kie. Zander, Zander, Zander. Jetzt reicht aber auch hier, Schluss jetzt. Es ist doch nicht 2 Uhr nachts, wir müssen noch nicht besoffen, ok? Ja, wir sind. Ja. Das war's für heute.